Это ебихнир. Это мой минус, а дис вожлукай. Also, servus, hallo und habedere, meine sehr verehrten Damen und Herren. Heint san ma widder unterwegs, der Amazing Reise. Trali, habedere. Und ich bin wieder mal dabei auf dem Kanal. Und heint mache ma was mit dem Stuntman. Heint dun ma schleudern. Oh yeah. Und wir nehmen uns dabei auf. Oh. Das wird heint super. Ja, da zeigen wir euch heute mal ein wenig was. Wir haben uns gedacht, wenn wir mehr so den bayerischen Landleben, Lifestyle machen, das bringt euch auch was, weil wenn wir bayerisch reden und ihr schaut es euch an, lernt ihr unterbewusst bayerisch. Ja. Auf jeden Fall. Deswegen fahren wir heint zum Schleudern. Bis gleich. So, habedere, da haben wir wieder. Also, jetzt haben wir da einen Ahner. Da muss ich mal unterbrechen, da schau, ist ein Saustall da drin. Ja. Und heint dun ma quasi Honig schleudern. Und dann habt ihr das auch mal gesehen, weil der Ahner ist begeisterter Imker. Hobby. Hobby-Imker. Ja, und das machen wir jetzt mal. Also der Ahner, der hat jetzt da gesmoked. Weil mit Rauch kannst du jetzt die Biene quasi beruhigen. Und jetzt hat er den obersten Kasten von den drei Ohren. Weil die unteren, da die Biene quasi eher Nachwuchs machen und im oberen dann ist es angeriegelt, da ist nur Honig. Und das ist jetzt schwach, weil das ist relativ schwach jetzt, weil da viel Honig drin ist. Viel Honig, ja, das wär's wert. Und durch das Wetter heint, wenn es so ein bisschen schwül ist, dann haben Bienen auch ziemlich aggro. Aber als Stuntman macht man sowas natürlich in der kurzen Hose. Schön, weil Da sieht man schon, die sind schon verdeckelt. 100 Prozent verdeckelt. Das heißt, die sind platt voll mit Honig. Gibt's ganz selten. Und dadurch sind die auch dann wirklich schwach. Und jetzt sollen wir das ganz vorsichtig quasi ankehren. Ja, nicht. Das auch. Da schimmert es jetzt schon leicht gold durch. Die Bienen, die haben jetzt vor ihrem Kasten, können sich wieder selber orientieren und fliegen dann zurück in den Kasten rein. Die angekiert, die Waben. Und dann haben wir hier jetzt die erste außergemachte, fertig verdeckelte, ja, Wabe nicht. Wabe, Honigwabe. Honigwabe. So, jetzt probiert's einmal der Kapo. Das erste Mal probiert er's. Ja gut, das zweite Mal jetzt. Weil die Aufnahme hab ich irgendwie verhunzt. Ja, gern. Bin ein Profi in allen Lebenslagen. So, jetzt haben wir da das Ergebnis, drei Kasten à neun, oder? Neun Rahmen. Ja. Und die haben größtenteils platt voll mit Honig. Und jetzt schauen wir mal, wie wir den Honig da rausbringen, ne? Rolle. Also, und jetzt müssen wir den Deckel da mal runter tun, damit der Honig auch raus kann. Da gibt's so einen Kampel dafür. Die Deckel sind aus Wachs, wa? Wachs, ja. Und da sieht man jetzt, da hat er von der Seite schon die Deckel runter da. Und wenn man jetzt hinschaut, da sieht man schon richtig die Pampe rauslaufen. So. Da sehen mer das jetzt, da scheint auf der Rückseite die Sonne. Der reißt die ganze Bude an. Da haben wir jetzt wunderschönen Honig. Wir melden uns zurück, wenn entdeckelt ist. Jetzt haben wir das entdeckelt und jetzt schaut das so aus, da tropft's schon raus in die Schleuder rein. Und jetzt wird das Ganze mal da in diese Honigschleuder rein da. Mit dem 5 Null eingestellt. Genau. Und da machen wir jetzt noch zwei weitere. Und dann sehen wir sie wieder. Alle. Da haben wir jetzt einen kleinen Unterschied zu der Wabe vorher. Seht ihr, da ist sehr, sehr dunkel in der Mitte. Das ist jetzt größtenteils wahrscheinlich Waldhonig. Da haben wir quasi Blütenhonig und da Waldhonig. Der Waldhonig ist ein bissel würziger, ein bissel herber, weil der Blütenhonig nicht ganz so süß. So, meine liebe Freunde, jetzt macht's der Kapo. Waben entdeckeln. Bis jetzt schaut's relativ gut aus. Wer gelernt, hä? Komisch. Ja. Muss ein Deckler ist das. So, da sind wir wieder. Jetzt haben wir drei Waben hier drin. Und jetzt dreht mal jemand am Radl. Jetzt tun wir mal schleudern, hä? Und jetzt horcht mal genau aufs Geräusch, wenn der Honig dann durch die Zentrifugalkraft da raustropft und da an der Wand landet. Feuer. Kupplung hat sich gespießt. So, da haben wir jetzt unser Endresultat. Almerweiß, wunderschöner Honig. Nom, nom, nom. Resi? Frale, der schmeckt gut. Haben wir nie einen schwarzen Mann gesehen. Also, seid freundlich. Jawohl.